Ja, hallo meine lieben Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute mal kein Gaming-Video, und zwar Leute, heute kommt mal etwas anderes. Und zwar, ich habe mir heute etwas bestellt. Natürlich sage ich mal nicht die Adresse, irgendwas vom Airport oder so, weil hier ist so ein Flugzeug drauf. Ich glaube, das ist, denke ich, von China. Ich denke, das ist von China, weil Leute, das ist ein Fidget Spinner. Weil ich habe bestimmt diesen Hype über die Fidget Spinner. Und da habe ich mir gedacht, komm, kaufe ich mir auch einen und probiere mal aus, wie das so ist. Und dann werde ich mal meine eigene Bewertung machen. Und dann Leute, ich habe das schon mal ausgepackt. Und weil ich muss ja gucken, was das ist. Weil jetzt könnte auch wohl was anderes sein von einem. Naja, man sieht eigentlich für wen das ist. Aber trotzdem gucke ich manchmal mal rein und was das ist und so. Aber ja, Leute, also ich gucke nicht immer rein. Nur das halt, was ich mir selber bestelle und so. Aber ja, Leute, also ich habe dieses Ding habe ich fast vor knapp 2 Wochen bestellt, Leute. Und ihr seht gleich das Design, das ist so krass, Leute. Dieses Design ist so krass. Ich habe es mir schon angesehen, ich habe es noch nicht getestet, aber es muss bestimmt geil sein. Leute, hier ist das Paket. Es kommt so zugesendet. Leute, gerade, also ich habe es gerade gesehen, dass es im Briefkasten war, Leute. Also Leute, mein Herz ging auf, weil ich wollte das mal austesten, weil viele von meiner Schule, von meiner Klasse, haben sowas auch. Und deswegen habe ich mir auch so einen bestellt. Und, also, naja, auch wegen dem Hype und so. Wollte auch mal testen. Und ja, weil meine Freunde so viele hatten, ich habe schon mal ausgetestet, hat sich eigentlich gut angefühlt. Und Leute, ich war gerade so gehypt, wann das Ding eigentlich da war. Ich habe es gerade erst vom Briefkasten rausgeholt. Und ja, hier ist noch das Stück, wo ich rausgeschnitten habe, hier mit der Schere. Und ja, also, holen wir. Das war also das andere. Und so das Geile ist, da war sogar ein Armband da. Da steht Never Give Up. Das habe ich ja später gemerkt. Also ich habe ja kurz geguckt, was das ist. Und Never Give Up steht hier. Das hoffentlich gut lesen. Also ich glaube, das ist Geh niemals nach oben, glaube ich, heißt das. Oder explodieren nicht. Also es geht ja auch, man sagt ja auch immer, dass man nicht nach oben gehen soll, also explodieren soll. Ich weiß nicht, was es bedeuten soll. Hier ist sogar, ich glaube, das ist so ein Vogel. Ich schieße mal an, Leute, weil das ist ja vom Fidget Spinner. Also das muss an mir dran sein. Damit ich auch die wahren Schätze vom Fidget Spinner bekomme. Also, es kommt sogar in einer richtig schönen Verpackung. Leute, das ist der Fidget Spinner, nicht Spaß. Leute, wir drehen es um. Wir drehen es um. Und BAM, Leute. Den Fidget Spinner habe ich mir geholt. Und ja, Leute, packen wir es aus. Es ist auch cool, dass es in so einer Verpackung ist. Sogar die Verpackung ist ein bisschen größer als der Fidget Spinner. Ihr müsst mal gucken. Hier ist die Verpackung. Hier ist der Fidget Spinner. Das ist richtig geil. Das ist auch mit so gepolstert. Jetzt habe ich auch einen guten Platz, wo ich meinen Fidget Spinner reinlegen kann. Und ja, Leute, eigentlich das Wichtigste ist dieser Fidget Spinner, Leute. Den habe ich noch nicht getestet, Leute. Aber wer keinen Fidget Spinner kennt, ich zeige euch mal. Also ihr müsst den Daumen und den Zeige- oder Mittelfinger nehmen. Müsst ihr hier in der Mitte dranlegen. Und dann müsst ihr mit der anderen Hand, also ihr dürft das nicht berühren mit euren, also mit der Handfläche hier. Ich will diese Dinger nicht berühren, Leute. Und dann müsst ihr drehen. Und das war's eigentlich. So Leute, jetzt erzähle ich mal euch eine kurze Geschichte, solange der sich dreht, weil der dreht sich richtig lange. Alter. Und zwar Leute, die Fidget Spinner sollten eigentlich nicht zum Verkaufen da sein. Das sollten eigentlich für Ärzte sein, weil das ist für die Patienten, die halt eben aggressiv oder gerade im Stress sind, können die einfach drehen und das Stress geht dann weg. Und bei mir ist es noch nicht funktioniert. Ja, ich hab's gerade erst ausprobiert. Ich habe ja gar keinen Stress. Und Leute, und dann irgendwann ist er halt auf den Markt gekommen, weil die Ärzte haben gedacht, dass das halt cool ist, glaube ich. Also ich habe das mal gehört. Man kann ja auch einfach so drehen und dann so machen. Und also es gibt zwei Varianten. Entweder es gibt aus Plastik, das hier ist nicht aus Plastik, Leute, das ist aus Stahl. Und die aus Stahl, die sind schwerer, aus Plastik sind die leichter. Ist ja eigentlich logisch. Aber dafür, wenn man so macht bei Stahl, dann merkt man das, dass es so herumwippt. Bei Plastik kann man es nicht so gut merken. Also so, dass es herumwippt. Aber ich finde es richtig geil, dass meine jetzt angekommen ist. Das ist auch in so Regenbogenfarbe.
Und ich finde es eigentlich richtig nice, diesen Fidget Spinner. Und nimmt. Bam. Man kann auch mit dem Ding auch jemanden umbringen, vielleicht. Wenn ihr wollt, Leute, ihr könnt es testen. Ich kann ja vielleicht, keine Ahnung, meinen Freund mitnehmen. Oder lieber, wir testen es lieber nicht. Ich weiß nicht. Ich habe gar keinen Bock auf Anzeige und Polizei. Und ja, Leute, beim verschiedenen Fidget Spinnern, ihr seht ja hier seht ihr gar nichts. Das sollte eigentlich hier offen sein. Also das sollte nicht sein. Also man kann sogar das in der Mitte drehen. Null. Also, oh Null, geht das ab? Sieht so aus, als ob es abgeht. Also auf jeden Fall, Leute, das hier kann man jetzt nicht sehen. Also das ist, ich kann euch mal ein Bild anblenden von einem normalen Fidget Spinner. Und zwar, da ist so ein Loch. Und da kann man, glaube ich, auch so reingreifen. Da kann man so drehen. Auch richtig nice. Aber hier kann man es nicht, weil das hier zu ist. Aber ich finde es auch richtig nice. Und von dem Design hat es mir auch richtig gefallen, wenn ich das bestellen wollte. Weil ich habe einfach Fidget Spinner bei Amazon eingegeben. Und dann habe ich alle geguckt. Die waren so alle uninteressant. Deswegen habe ich den hier genommen. Der sah am schönsten aus. Sogar die besten Bewertungen hat es. Das hat fast gar keine... Das hat fast nur 5 Sterne. Leute. Das ist richtig nice. Aber Leute, ich würde euch raten, diese Dinger nicht mit in die Schule zu nehmen. Und zwar erstens, das macht Geräusche. Ich kann es... Hört ihr es? Ich glaube, ihr könnt es hören. Also zum ersten macht es Geräusche. Und zum zweiten, die meisten Schulen verbieten das eigentlich schon, weil die meisten Schüler haben das schon mitgenommen. Und das hat denen einfach so genervt, dass sie das auch manchmal sogar einsammeln, Leute. Und wir haben es auch schon mal gemerkt, dass ich war in so einer anderen Klasse, da hatte einer Fidget Spinner die ganze Zeit und da hat die Lehrerin das einfach mitgenommen. Ne? Ich weiß nicht, ob sie wirklich ganz mitgenommen, also erstmal genommen, aber ich weiß nicht, ob sie es wieder zurückgegeben hat. Aber das wäre ja schlecht, wenn sie es nicht zurückgegeben hat, weil das ist dann Betrug und Dieb, also ja, ich habe vergessen, Diebstahl, genau. Also das ist eigentlich der Fidget Spinner, aber der einzigste Grund, warum der so geil ist, der dreht sich einfach die ganze Zeit. Und dort drin sind Kugellager, Leute. Und Kugellager drehen sich die ganze Zeit. Das ist auch in Skateboards, glaube ich, sogar drin, diese Kugellager. Und die drehen sich halt die ganze Zeit, aber die hören fast nie auf. Das dauert vielleicht so... Ich habe gerade... also... Ich habe einmal genommen, von meinem Freund, habe ich so genommen, habe ich auf den Tisch gemacht, habe dann so gedreht. Leute, ihr wisst nicht, wie lange das gedauert hat. Entweder so 3 Minuten oder so. Das war so ein leichter Schwung. Leute, ohne Scheiß, aber eigentlich finde ich Fidget Spinner eigentlich ganz gechillt. Voll nice eigentlich. Und dann Leute, wenn ihr auch so einen Fidget Spinner haben wollt, ich lasse euch mal den Link in der Beschreibung. Wenn ihr wollt, könnt ihr es bestellen. Und ich würde euch den hier empfehlen, wenn ihr noch gerade einen Fidget Spinner sucht. Würde ich den hier euch empfehlen. Der ist richtig geil. Ihr kriegt sogar ein Armband dazu. Und dazu noch so einen schönen Fidget Spinner und noch so eine Verpackung, wo ihr dann reinlegen könnt. Und zumachen könnt. Und sogar durchsehen könnt. Yeah. Seht ihr mich noch? Und ja, Leute, das war eigentlich der Fidget Spinner. Also die meisten Leute finden ihn eigentlich scheiße, aber ich finde ihn cool. Also Leute, guck mal. Wow. Wow. Alter, der wippt so ein bisschen. Was richtig nice. Ja, Leute, wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch einen Daumen nach oben. Und abonnieren nicht vergessen, Leute. Und Leute, ich lasse euch dann noch den Link in der Beschreibung von diesem Fidget Spinner. Wenn ihr wollt, könnt ihr euch den auch bestellen. Der hat, glaube ich, nur, ich glaube, 8 Euro oder so gekostet, Leute. Normal kosten die 10, aber der hat, glaube ich, 8 Euro oder so gekostet. Und ich finde den eigentlich richtig nice. Dazu noch mit dem Armband und mit so einer Verpackung. Finde ich richtig nice. Und ja, Leute, danke fürs Zuschauen und